Ein chinesisches Sprichwort sagt, im Himmel gibt es das Paradies und auf Erden Hangzhou. Hangzhou, die Stadt am berühmten Westsee gelegen, ist ein beliebtes Ausflugsziel auch für chinesische Touristen. Eine der historischen Metropolen Chinas und heute die Hauptstadt der Provinz Zhejiang. Marco Polo bezeichnete im 13. Jahrhundert in einem Reisebericht Hangzhou als die schönste und prächtigste Stadt der Welt. Mittlerweile ist auch aus ihr eine moderne Großstadt geworden. Mitten im Stadtzentrum die Wohnung der Musikerin Ma Lin. Hier unterrichtet sie eine wachsende Schülerzahl auf ihrem Instrument, der Erhu, der zweiseitigen chinesischen Fiedel. Wie jede Kunstform entwickelt sich auch die traditionelle chinesische Musik. Doch würde niemand mehr ihre Grundlagen erlernen, so würde diese Musik langsam erlöschen. Aber glücklicherweise gibt es heute immer mehr junge Menschen, die das Erhu-Spiel lernen wollen, die von klein auf das Instrument mögen und deren Traum es ist, einmal das Spielen traditioneller Musik zu ihrem Beruf zu machen. Ma Lin hat sich diesen Traum bereits erfüllt. Sie ist Mitglied des traditionellen Staatsorchesters der Stadt. Die Erhu-Spielerin auf dem Weg zur Orchesterprobe durch die Innenstadt. Hangzhou, ein Zentrum der Seidenindustrie. Eine Stadt, die ständig wächst und heute etwa 3 Millionen Einwohner hat. Das Stadttheater. Hier probt das traditionelle Orchester der Provinz Zhejiang. Es ist eines der führenden Klangkörper dieser 1957 gegründet, 8 Jahre nach der Gründung der Volksrepublik. Das Orchester ist heute ein Ort, wo die gesamte Tradition chinesischer Musik erforscht und weiterentwickelt wird, unter dem Hausdirigenten Wang Fujian. Erst seit rund 50 Jahren führt man in China traditionelle Musik im großen Orchester auf. Jahrhundertelang wurde sie von Soloinstrumenten oder in kleineren Ensembles gespielt. Einige Jahre nach der Gründung der Volksrepublik beschloss die Regierung, Großorchester zu schaffen als Grundlage für ein neues chinesisches Musikleben. Was dabei nicht rekonstruiert werden konnte, waren Formen von chinesischen Großorchestern, wie sie vor über 1000 Jahren existierten. So übernahm man eine westliche Form. Die traditionellen Orchester vereinen rund 20 chinesische Instrumente, ergänzt mit westlichen Celli und Kontrabässen, damit der Klang etwas voller wird. Mit einem wachsenden Interesse an der eigenen Volksmusik werden auch wieder vermehrt traditionelle Instrumente hergestellt. Eine Manufaktur in Shanghai. Ein Arbeiter formt die Hälse von Erhus und ein anderer wachst die Schlangenhaut ein, die über den Klangkörper gespannt ist. Und nach dem Zusammenbau das Prüfen und Einstimmen der Instrumente. Auch in großen Manufakturen geschieht alles in Handarbeit unter Benutzung lokaler Materialien. Hier entstehen aus jeweils einem Dutzend Bambusrohren Shengs, Mundorgeln. Neben der neueren Sheng sind viele traditionelle Instrumente über die letzten 1000 Jahre in ihrer Form kaum verändert worden. Instrumente wie die Erhu,
die einst aus dem Westen nach China kamen. China ist stark im Aufnehmen von anderem Kulturgut, um es dann weiterzuentwickeln, zu etwas Eigenem zu machen. Viele Instrumente kamen aus dem Westen über die Seitenstraße nach China. Zum Beispiel die Pipa, Erhu, Huqin oder Yanqing. Die Pipas und Erhus aus dem persischen Raum gesellten sich vor rund 1500 Jahren zu den originär chinesischen Instrumenten wie der Qin, einst den Gelehrten vorbehalten, oder den Saiteninstrumenten der Hofdamen. Die heutigen Staatsorchester spielen nicht nur traditionelle Musik aus dem Kulturkreis der Han, sie adaptieren auch Volksmusik der 55 anderen Völker Chinas. Die Solistin Ho Zhenqiu spielt mit ihren Suonas ein Stück, das sich auf Volksmusik aus dem Norden Chinas bezieht. Es ist eine Neukomposition, in westlicher Art harmonisiert. Auch das eine Weiterentwicklung der Tradition, denn Volksmusik aus allen Gegenden Chinas basiert ursprünglich auf 5 Tonleitern. Ja, wie soll ich das sagen? Alles in allem ist das Spektrum mit 5 Tönen etwas beschränkt. Wenn man Halbtöne hinzufügt, so ergibt sich eine größere Variation. Und das Spiel wird farbiger. Ein Park gleich hinter dem Theater gelegen. Frühmorgens um 6:30 sind Jung und Alt bei der Frühgymnastik. In solchen Parks finden sich auch in einer Großstadt wie Hangzhou noch Formen von lokaler Volksmusik. Jeden Morgen treffen sich hier Pensionäre, um sich mit dem Singen von alten Opernliedern fit zu halten. Doch die reiche chinesische Opernkultur feiert derzeit in China nicht nur bei den Alten, sondern auch bei den Jungen eine Renaissance. Und Opernmusik ist immer noch der wichtigste Fundus der traditionellen Konzertmusik. Doch die traditionellen chinesischen Staatsorchester haben Tradition nie einfach nur bewahrt. Ständig wird hier daran gearbeitet, in der Auseinandersetzung mit der Tradition neue musikalische Wege zu gehen. Die Entwicklung der traditionellen chinesischen Musik widerspiegelt immer auch eine Entwicklung der chinesischen Gesellschaft. So wird sich die chinesische Musik sicher weiterhin mit internationaler Musik auseinandersetzen. Diese Auseinandersetzung wird die überlieferten Formen aber nicht gefährden. Im Gegenteil, es wird die chinesische Musik umso reicher machen.